Wer hat das gewonnen? Den sein Hobel, Leute, der ist so laut. Ja, ich denk's mir, den hör ich bis zu 4 Meter neben mir fahren. Ja, ist echt, ich weiß nicht einfach immer, wo er ist. Ja. Schon praktisch. Alter, das ist ja. Der Andi hat Bock, merkst du das? Ist so. Ui. Ui. Ein bisschen abgegangen. Ui. Sind wir jetzt besoffene Piraten oder was? Ja, der ist schon wieder so. Dann müssen wir links. Links, Entschuldigung, ich blick grad nicht. Es tut mir leid. Der Leefzeit-Bliss ist es rimpfig trotzdem rechts gefahren. Was? Alter, wenn das Ding einfach steigt, muss man ein bisschen Gas. Oh mein Gott! Was? Selbst bei der Vogel. Alter, Schmetterling. Oh, die Straße wird's immer schlimmer. Es ist so, Alter. Die Straße ist zum Kotzen. Die war mal gut, die Straße. Oh, leck mich am Arsch. In der Ortschaft ist die Brücke. Ja. Die Willy-Brücke. Die Willy-Brücke. Die Willy-Brücke. Die Springbrücke. Kruzifix, es wird auch von Jahr zu Jahr schlimmer da. Ja, ich weiß. Du bist doch schon. Da hat mich auch letztes Jahr noch nicht so durchgepeitelt. Doch, schon. Ja, letztes Jahr sind wir in die andere Richtung gefahren, Hans. Ja. Der schaut schon. Die haben mich grad Angst gemacht. Ich hab grad Angst gemacht. Wow. Wow. Digga, was war denn das bestimmt? Da ist der Kennedy erschossen worden im Auto. Mit dem bestimmt nicht. Ich wollt's grad sagen. Das weißt du gar nicht. Okay. Vielleicht ist einer gerichtet und umgeschifft und. Ah, hier schmatzen ab. 150 Millionen gehabt. Fahr mal, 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 fahr mal. Wenn ich jetzt einen Unfall baue, gebe ich einfach das Kennzeichen ab. Ja, genau. Vor allem, das Schlimme ist, du kannst das nicht einmal anmelden, ne? Ja, ich muss doch nicht anmelden, darum geht's ja gar nicht. Ach so. Anmelden. Ja, aber ja, das ist, ach ja, wer das Kennzeichen nicht hat, der muss jetzt als verloren oder gestohlen melden. Ja, aber wenn jetzt du damit fährst und die blitzen, dann ist er gefickt. Ja, richtig. Such mal einen Blitzer. Schon, aber wenn jetzt der das als verloren oder gestohlen meldet, dann kriegt er sein Kennzeichen 10 Jahre nicht mehr. Der Kennzeichen dran, der hat auch Kennzeichen. Ja. Ja, 10 Jahre. 10 Jahre ist gesperrt. 10 Jahre ist gesperrt, ja. Geil. Oh, geil, Mann! Zipfi! Da müssen wir aufpassen in der Strecke. Ja. Ja, aber die sind erst gefahren, oder? Weil ich grad, die stauen mich nur links und rechts. Ja. Was? Hat der Kennzeichen dran? Ja. Auf jeden Motorradfahrer schauen, hat der ein Kennzeichen dran? Das wäre so eine YouTube-Story, Kennzeichen gefunden und mit Besitzer vereint. Ja. Wir suchen jetzt den Besitzer dieses Kennzeichens. Aber das war der Karma. Ja, ja. Das lässt die Karma angeben. Ja, das macht Ja, der Kennzeichen. Aber der Hani fährt da nicht hin mit seiner Maschine. Da stehen wir da, so holt mir das Kennzeichen nicht rein. Haben der Kennzeichen dran? KZ dran? Der hat was dran, ja. Ja, hat er. Das Kennzeichen. Aber die fahren zu zweit, Digga. Das war grad voll verwirrt. Ich hab mir gedacht, so, wo steht denn das zweite Bike? Schön. Der Adi, es ist sogar noch angemeldet. Alter, ist das weggeflogen. Ich hab mir echt gedacht, der Adi hat sein Kennzeichen verloren. Ja, ja. Das war das Erste, erst mal auf sein Kennzeichen, aber okay, er hat sein Ja, das war der erste Blick, der zuerst sein Kennzeichen. Weißt ja nicht, hat es gewirkt oder nicht, ne? Das ist jetzt auch noch wieder. Ja. Der hat eins, der hat eins. raus. Wahrscheinlich sitzt jetzt der Besitzer da und regt sich schon auf, dass sein ganzes Wochenende im Arsch ist, und jetzt komm ich, ich hab dein Kennzeichen. Ist so. Ja. Sag ich so, gib mir 200 Euro, dann hab ich Waroschek für dich. Ja, da haben wir fette Motorradgruppe und ich glaub, ne, die haben alle eins. Sakaratü. Und leck mir am Arsch. Ja, da sagst du dazu, dass der keins hat. Ja. Du leckst mir am Arsch. Ja, da war alle aus wie sonst halt. Ja, die haben alle eins. Die haben alle eins. Die haben auch eins. Die haben alle ein Kennzeichen. Hat jemand ein Kennzeichen? Ne, keiner? Braucht keiner ein Kennzeichen? Gehst du mit deinem Hobel, oder? Junge, der ist so laut, du kannst nicht mehr schmatzen. Oh mein Gott, da sind Schafe! Nein! Was? Oh, nicht zu laut. Tatsache, das geht schon wieder nicht. Mein Gott, nein! Oh, da ein Hund, oh mein Gott. Was? Meine Karre verreckt gleich, ich bin im sechsten Gang! Ah! Gott, was gibt's da? Was? Gibt's da einen Eisstand, Digga? Oh, geil. Geil. Was? Hey, cool. Ich tausch Kennzeichen gegen Eis. Zwei Kugeln Minimum. Oh, das ist ein Gefährt, Digga. Alter. Ich denk mir, sag grad. Oh, leck mich am Arsch. Das ist ein Big Bike Mietfahrzeug. Alter, da kannst du. Seit wann ist denn da eigentlich eine Ampel? Keine Ahnung. Die schaut neu aus. Die Straße auch noch. Er lacht einfach Ficker. Hast du das gehört? Was denn? Du hast das einfach ficken lassen. Ja, die ist mal gestiegen, das erste Mal ja wohl wieder. Alter Vater, das hab ich auch schon lange nicht mehr getraut. Das erste Mal ficken lassen und dann einsteigen lassen. Weil ich komm mir jetzt vor, wie wenn schon Juli war, hey. Ja. Ach, das ist so schön, das ist so schön. Ein so schöner Tag. La, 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 la. Gottes Willen. Hat der ja gelacht. So, jetzt steigen wir wieder an der Ampel an, die stellen wir uns zwei. Ah, weil heute ist Schatten, sechs, heute sehen wir was. Juhu. Hey, ist doch. Ah, falsche Ampel. Hey, aber da die Leute gängen da jetzt. Das ist so ein richtiger Schmarrn. Hey, jetzt gängen. Das ist irgendein Wackler. Den hab ich schon 100 Mal, hab ich da schon das geschissene Kabel gekriegt und gewechselt. Also, oh mein Gott! Ja, ja, gut, mir ist letztens auf der Autobahn so gegangen. So ein Arschloch-Tesla hinterdran pickt. Da hab ich mir gedacht, mei, Sportmodus und gib ihm. Auf einmal ist der geschissene Tesla kleiner geworden. Warum hat er die abgezogen, oder was? Ah, ja. Er haut einfach gegen seinen Helm. Was war jetzt los? Ich hab mich auch noch. Wolltest du grad kratzen an deiner Schulter? Ja, es geht aber nicht. Ah! Das Einzige, was kratzt wird, das sind meine Augen von meiner Brille. Sticht etwas. Ah, wo sticht denn da? Ah, zieh fix. Ah, ah. Was ist denn los? Kann man stehen bleiben? Ah, von mir sticht irgendetwas. Ich muss jetzt stehen bleiben. Nein, musst nicht. Ah, wo sticht denn da? Zieh fix. Ah, ich krieg einen Affen. Das hast du schon. Ah, zieh fix, lang und geh rein. Ah, wo sticht denn da? Ah, da sticht was. Kruzifix, was ist denn das? Ah, wo komm ich rein? Ah, wo komm ich rein? Ah, zieh fix, zieh fix, zieh fix. Ah, wo sticht denn da? Au! Oh. Das ist lurig. Ah. Ah. Oh, ui, da hat mich der erschreckt. Der hat Angst grad gehabt. Ah, was ist denn da drinnen gewesen jetzt? Ah. Da hat jemand eine Wespe im Pulli. Ja. Ah, zieh fix, ich seh nichts. Jetzt flippt er aus. Fühlt sich kaum. Oh. Hallo? Was war jetzt das? Hallo? Hallo? Guten Tag. Hallo, hä? Hört sie mich? Na, sie hört mich net. Sie hört mich net. Ich bin in der falschen Crew, Leut. Was hat sie net? Ich bin in der falschen Crew verbunden. Ah, was ist denn los? Warum bin ich in der falschen Crew verbunden? Ich will doch net. Ja. Is wurscht, darfst mit uns aufschmatzen. Aber warum seid ihr net? Ich seh euch net. Okay, dann. Wir fahren grad Richtung Greißecker. Ja, Ah, Sumo King. Sumo King. Deri. Ja, mit denen schmatz ich auch gern. Servus Leut, ich hoff, der Motovlog hat euch wieder Spaß gemacht. Es war wieder absolut geile Ausfahrt. Es war so ein schöner Tag. Es ist immer noch so angenehm warm und ich kann endlich mein Sommergewand wieder anziehen. Ich hab so Bock zum Motorradfahren, aber der sagt, nächste Woche ist wieder so ein schlechtes Wetter. Sagen wir's so, ein schlechtes Wetter, sagt er. Sagt er, oh mein Gott, Alter, Sprachfehler ist ja auch so da. Hey, ich wollt schon noch sagen, Leut, es freut mich einfach so über die ganzen positive Kommentare, wo ich krieg. Es macht so Spaß, Alter. Das motiviert mich einfach, noch mehr Videos zum Schneiden, noch mehr zum Fahren und noch mehr auch zum Lohnen. Es macht so Spaß, Leut. Danke für den geilen Support und ich hoff, es bleibt dran. Ich wünsch euch noch was, Leut. Bis zum nächsten Video. Servus, pfiat euch!